Das Klemmfix Rollo von Lichtblick lässt sich schnell und einfach montieren und ist eine gelungene Kombination aus Sonnenschutz und Fensterdekoration. Stecken Sie in einem ersten Montageschritt die Klemmträger zusammen, bringen Sie die Klemmträger am Montageprofil an und entfernen Sie dann die Schutzfolie von den Klebepads. Das Klemmfix Rollo wird nun ganz einfach und ohne lästiges Bohren am Fensterflügel eingehängt. Setzen Sie zum Schluss die selbstklebende Kettenzughalterung in die Bedienkette ein und befestigen Sie diese zum Schutz vor Strangulieren am Fensterrahmen. Alternativ können Sie das Klemmfix Rollo auch mit den im Lieferumfang enthaltenen Wandhaltern direkt an der Wand oder der Decke montieren. Das Lichtblick Klemmfix Rollo kann nun über den seitlichen Kettenzug in die gewünschte Position bewegt werden. Das Rollo ist mit einem speziellen Verfahren bedruckt und erreicht somit höchste Qualität nach Ökotec-Standard. Made in Germany. Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Untertitelung des ZDF für funk, 2017